Der Osterspaziergang von Johann Wolfgang von Goethe. Vom Eise befreit sind Strom und Bäche. Durch des Frühlings holden, belebenden Blick im Tale grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zog sich in raue Berge zurück. Von dort her sendet er fliehend nur ohnmächtige Schauer körnigen Weißes in Streifen über die grünende Flur. Aber die Sonne duldet kein Weißes. Überall regt sich Bildung und Streben. Alles will sie mit Farben beleben. Doch ein Blumenfels im Revier, sie nimmt geputzte Menschen dafür. Kehre dich um von diesen Höhen, nach der Stadt zurückzusehen. Aus dem hohlen, finstern Tor dringt ein buntes Gewimmel hervor. Jeder sonst sich heute so gern. Feier die Auferstehung des Herrn und sie sind selber auferstanden. Aus niedriger Häuser kommen Gemächer, aus Handwerks- und Gewerbesdampf, aus dem Druck von Giebeln und Dächern, aus der Straßen quetschender Enge, aus der Kirche ehrwürdiger Nacht, sind sie alle ans Licht gebracht. Sieh nur sie, wie behend sich die Menge durch die Gärten und Felder zerschlägt, wie der Fluss in Breit und Länge so manchen lustigen Nachen bewegt und bis zum Sinken überladen entfernt sich dieser letzte Kahn. Selbst von des Berges fernen Faden blinken uns farbige Kleider an. Ich höre schon des Dorfs Getümmel, hier ist des Volkes wahrer Himmel. Frieden jauchze groß und klein. Hier bin ich Mensch, hier darf ich sein.